Herzlich Willkommen liebe Freunde zurück zu Let's Play GDR San Andreas. Ich bin hier in der Aufnahmesession, deswegen starten wir gleich von hier. Letzte Folge haben wir endlich die Krankenwagenmission geschafft. Ist tatsächlich explodiert. Ist tatsächlich explodiert. Warte mal kurz, ich probiere mal eben was. Ah, jetzt geht's. Ja, das fand ich immer so geil an GDR San Andreas. Schade, dass es in den anderen Teilen nicht mehr geht. Ich bin immer noch in der Aufnahmesession Big Party. Falls du jetzt unter das letzte Video was kommentiert hast, dann kann ich da auch noch nicht eingehen. Nur zur Info. Aber Grüße gehen natürlich dennoch raus. So, aber mega cool irgendwie. Das vermisse ich so in GTA 5 und 4. Das war so ein geiles Element, dass du auf Autos steigen konntest und einfach mitfahren konntest. Das war cool. Auch wenn es physikalisch nicht ganz korrekt ist. Trotzdem mega geil. So, ich würde sagen, wir haben letzte Folge auch gespeichert direkt. Da würde ich sagen, wir fahren einfach direkt mal zu Caesar oder zur Katalea. Ich weiß es nicht. Katalea oder Katalina. Keine Ahnung. Das ist ein kleines Bächlein. Mach ich mal dran vorbei. Fuck. Nein. Nein. Du rutschst nicht darunter. Nein. Nicht ins Wasser. Nicht ins Wasser. Nicht ins Wasser. Kann ich das noch aufheben? Ich würde sagen, ob ich es noch aufheben kann. Bitte. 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 Ja. Jetzt müssen wir wieder so Ewigkeit fahren, glaube ich. Über die Bridge. Ja. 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 Hier ist auch ein See. Oh, warum ist das hier so trauen? Ihhh Ihhh, was ist das für eine Gülle? Ihhh Kann ich da durchfahren? Ach, das gehört gar nicht zum See, okay Ich muss aber, glaube ich, noch die andere Seite Ihhh, warum ist denn das I? Warum ist das so braun? Pumpen die das einfach ihre Fäkalien in den See oder was? Oder beziehungsweise in den Fluss Eka, mhh, das stinkt sogar übelst Ich riecht das bisher her So, wir fahren mal über die Felder Boah Ich hab so an, dass ich irgendein Gegenfahrer, ey Oh krass, wie große Felder hier auch sind So, hier können wir auch Missionen machen, um Kohle zu verdienen Irgendwelche Autos besorgen Gucken, ob ich das noch mache Schauen wir mal So, ich schalte mal eben kurz rum So, ich schalte mal eben kurz rum So, ich schalte mal eben kurz rum Das läuft mir gerade bei den User Tracks So, ich schalte mal kurz rum So, ich schalte mal kurz rum Ah, ich sehe sie Das ist immer so live Und dann, dass wir durchfangen sind 19, 20 Wo wir noch jung waren Motorrad-Skills hat sich erhöht Schei. Ich kann überhaupt nicht reimen In die Arme Deiner Liebe so Alles klar, wir haben maximale Gesundheit Das heißt, ich speichere hier auch nochmal. Überschrieben. Jetzt bin ich gespannt, wie es weitergeht. Gun Courting. All right, I'm coming. Look, baby, I really need that paper. Oh, my God. What in hell's name is that? This, you fucking prick. This is a rack. I'm gonna torture your sorry ass. Please, no. You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking horse. Like one of your horse. No, baby, please. I ain't into that shit. I'm gonna fuck you up. Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow. Hey. Oh. Ow. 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 Super. Sie steht auf Jazz. I knew you would like it. Look, baby. I thought we was going make some serious paper. I'm starting to get really bored of you. I just need the money. And I'm just a cheap fuck? A whore, you don't even make? No, I didn't say that. Cara, I'd say I'm in love with you. And you act like I'm an alien. Ist das denn verrückt? I see the way you look at the room. Hey, come back. I am serious. I will kill you, if you ever mess around. I will cash ved you first. Ja steig doch ein What the fuck Da springen die einfach raus Wie blöd ist die eigentlich Was So wir gehen jetzt auf Vollgas Durch die Pampa Junge Alter die Karri geht ja ab Alter Da sind wir ja 0, nix da Hoffe ich Ja sind wir schon im nächsten Dorf So schnell kann es gehen Schön mit zweimal durchgebreddert Let's go Small town bank Miss Catalina Miss Don't even think about doing anything Motherfucker Hand over every last dollar Now bitch I'm going to empty the safe Keep these idiots covered Alright You heard the lady No heroic shit Kriegt er eine Waffe auf die Angestellten Fuck Keine Zeugen Shit Alter die haben aber so schnell Die Hand runtergenommen Konnt nix machen Die haben einfach direkt so gemacht Wenn ich weggeguckt hab Was soll ich machen Kann ich die eigentlich auch Kann ich da irgendwie Ach die soll ich zerstören Okay Oder Ach mit Rucksackbombe wieder Oder was Alter es geht mit meiner Maus ab Hä fuck Was soll ich jetzt machen mit den Dingern Ah okay Ich mach sie mit den Blumen kaputt Entschuldigung Entschuldigung Ja let's go Oh fuck Oh fuck Hab ich dem den Kopf Ich hab ihn nicht Ich wusste gar nicht dass das geht SPD Okay hier ist Alles verschlossen Alter Wow die macht das alles Nice Schrotflintenskill Sehr schön Ich darf nicht sie erschießen Das war maximales Leben haben Freunde Nee Upsi Das müssen wir mal immer wieder erwähnen Fuck ich bin echt tot Alter Schauen wir mal Ich hab keine Waffe Mit der ich feuern kann Aus dem Fahrzeug Oh der eine übelst hingeflogen 500 Dollar Sehr schön Haben wir noch einer an der Backe Junge ich geb doch schon Was Shit Nein Oh fuck Nicht runterfallen Nicht runterfallen Los geht's Weiter geht's Ist von Wohlen umzählt Ach du Scheiße Äh Jungs Ist da jemand Nee Ich bin gleich tot Ich bin gleich tot Was Was Nein Hier Scheiße Fuck Ja los geht's Und jetzt springst du nie nochmal raus Ich hab da echt nicht auf mein Leben geachtet Freunde sorry Mietendurch die Pampa Die ist echt komisch drauf So wir sind ja gleich wieder da Es kann gleich wieder weiter gehen Mal gucken ob ich es jetzt schaffe die Leute in Schaft zu halten Fuck ich konnte nicht Wie soll das gehen Ich mach doch schon Habe ich jetzt die Kohle Ja Let's go Vorsichtig Den machst du Ich kümmer mich um ihn Sollte ne andere Waffe nehmen Aber Hab ich gar nicht Die stehen sich halt komplett gegenüber Fuck Alter die Lenkung Die Steuerung Die Lenkung Okay nun tanzt sich das mit dem Leben gut aus Fuck Okay Okay Schrotwind Schrotwindskill verbessert Sehr schön Komm herjemand Abflug Wo sind die denn Ach hier Let's go Was kommen die Bohnen Ja ja Komm Schnell in Deckung Alter fuck Ich verliere schon wieder viel zu viel Leben Ja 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 Komm Fahr Mach zu Nein Der fährt da immer jedes Mal gegen der Bulle Sehr schön Sehr schön Ne ne Einstern weniger Nice Oh fuck Alter was hab ich dir in Stunt hingelegt What the fuck Alter Nice Du musst unbedingt die Rektor-Mod wieder installieren Ich muss die Bullen hier loswerden Fuck Fuck Ich bin hier Ich darf immer nicht so offen vor dem rumstehen Fuck die kommen aber auch von überall Fuck na klar Na klar Katalina bist du doch nicht behindert Mach doch mal was Oder Katalea oder wie auch immer Okay die Kohle einsammeln Fuck Jetzt komm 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 Nein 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 Los Du willst die Sterne Du willst die Sterne Du willst die Sterne Oh du get given a Lioness Und du willst eine Pussycat Weh Pussycat Du weißt warum ich so so Nein Ich liebe Carl Eine Frauens Herz ist in der besten Und du wirst mein Herz Manchmal will ich uns beide Please Nicht das Wir sind schon wieder hier Just relax Und live Carl Du hast viel zu lernen Ich will es schnell hinter mich bringen Freunde Deswegen speichern wir hier Und es geht direkt weiter Drücke zwar eine Bürgermeermission an Oder abzuschalten 1000 Dollar Ist aber ein bisschen Ne 10.000 Quatsch 1000 So Let's go Und es geht direkt weiter Freunde Weil ich will das endlich Die letzte Mission hier Die letzte Bank mit der Ausrauben Wer ist jetzt Alter Diese Frau Ja ja komm Ich stehe vor der Tür Hast du mal aus deinen Dreckigen Fenstern geguckt Hä Ich bin hier Mal kurz rumlaufen Gucken was da so gibt noch Schick Ist wirklich schick So ich bin mal gespannt Liebe Freunde Made in heaven Ich bin hier Ich bin hier Ich bin hier Ich bin hier Ich bin in eine wirklich schlechte F***ing-Mode. Heute, ich töre alle die F*** mit mir. Especially dich! Move! Ich bin gut heute, wie eine Frau Reborn. Cool, vielleicht nicht du bist, oder? Oh, ich bin Berserk. Aber nicht bis ich wirklich bin. Oh, das ist ein Relief zu hören. Vielleicht ist diese Zeit noch kein Motherf***er. Amen zu das. Komm schon, drive! Was ist falsch? Nichts, ich liebe Menschen. Aber gib mir einen Freak. Hier ist dein Freak. Dein Freak ist, dass du nicht auf meinem Barbeque gegessen hast. Das ist eine Art Art, ich glaube. Jetzt, versuchst du ein männlicher Kind. Drive, Lover! Jo, wir sind da. Die Frau ist Against All Arts. Das haben wir doch schon gemacht. Ja. Du weißt nicht, Manni? Hier, Carl. Satchel-Charger. What the hell did you get them? Geh ins Head-Track-Wettbüro. Das haben wir doch schon mal gemacht. Alter, diese Frau. Vor allem, das ist einfach eine Besucherin. Wie soll die denn den Drückemasse an der Nutzendbombe werfen? Ja, ja. Zack. So, wo ist der Knopf? Boom. Guck mal, hier. Eingabe wird... Sieht aus, als wärst du beschäftigt. Komm doch später wieder. Krass, das muss ich auch mal ausprobieren. Schwuppdiwupp. Und... Zündung. Hab ich jetzt Schaden bekommen? Mach mich die ganze Zeit einfach nur fertig, die Frau. Alter, vier Sterne direkt wieder. So, Freunde. Euch nehmen wir gleich mit. So, wir müssen jetzt natürlich die Sterne loswerden, Freunde. Ups. Was ist denn, wenn wir jetzt... Oh Gott, die kommen ja schon. Alter, die drehen ja durch. Ist das krank, Mann? what the f's! It's raining, cops! hallelujah! Das war gar nicht so... Das war sehr dumm. Das war außergewöhnlich dumm. Na gut. Ich kann mich erinnern, så war es Das letzte Mal auch. Der ist immer auch in den Fluss gefallen. Fuck, warum komme ich hier nicht? Kann ich da eine Rucksackbombe? Oh, fuck, kann ich da? Fuck. Fuck, okay, fuck. Fuck, wo ist die vor allem? Wo ist die? Da unten. Und wieder irgendwo, wo du keine beschissenen Fahrzeuge kriegst. Doch, hier, hier. Fuck, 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 fuck. Fuck. Ich hole die gleich ab, ich hole die gleich ab. Wenn ich es schaffe, wenn ich es schaffe. Anhalten. Die hält natürlich nicht an. Go, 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 go. Rein da. Alter. Alter. What the fuck? Nein, nein, nein. Du verhaftest mich nicht. Wo ist die? Wo ist die? Komm. Und die Bucke dazu. Ich kann, ich kann nix machen. Keine Chance. Keine fucking Chance. Das ist... Fuck, so ein Motorrad wäre perfekt. Ich muss die Katalina abholen. Scheiße. Fuck, komm schon, Fahrzeug, bitte. Geil, ich bin gleich tot. Warum kommt jetzt hier kein Fahrzeug mehr? Go, go, bitte, bitte. Nein, bitte, bitte, bitte. Ich, bitte nicht. Komm, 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 komm. Fuck. Ich kann, zieh mal. Das ist so scheiße. Sobald du in ein Fahrzeug einsteigst, das ist richtig asozial. Sobald du in ein scheiß Fahrzeug einsteigst, ballern die dich ab. Du hast nicht mal die Chance zu flüchten. Katalina. Komm, komm. Die scheiß Bullen. Nein, komm. Willst du mich eigentlich verarschen? Steig jetzt ein. Alter. Jetzt ohne Scheiß. Ohne Scheiß. Das ist so ein Piss manchmal mit diesem Spiel. Fuck you. Du Scheißspiel. Fick dich ins Klee. Fickt euch. Fickt. Nee. Nee. So ein Dreck. So ein Dreck. Nee, sorry. Da habe ich kein Verständnis für. Da habe ich kein Verständnis für. Fick dich. Halt's Maul. Ist mir scheißegal. Verpiss dich. Nö. Rage Quit. Macht's gut, Freunde. Bis zur nächsten Folge. Ich muss mich jetzt kurz abregen. Fuck you. Du Dreckspiel. Fuck you. Bis zur nächsten Folge, Freunde. Ich muss jetzt erstmal runterkommen. Macht's gut. Tschüss. Tschüss.